Okay. Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger, immer noch, aa nach meiner kleinen Sommerpause und wie man schon sieht, Kruzifix, das erste Mal in seinem Leben ist er Vollgas vorbereitet. Er hat nämlich geschafft, dass er seinen eigenen Merch anzieht. Und alle so, wow! Leit, ganz ehrlich, da bin ich mal 3 Tag net da. Urlaub. Ranzen aushängen lassen, bissel die Sunn uffbrennen lassen, alles ist super flauschig. Dann komm ich zurück, schau 5 Minuten in meinen Facebook-Account rein und dann muss ich mir das antun. Möcht's ihr mich verarschen? Weißwurst ohne Fleisch. Wurst. Fleisch. Wurst ohne Fleisch. Wurst ohne Fleisch. Wurst, Fleisch. Wurst, Fleisch. Finde den Zusammenhang. Warum denn? Wer kommt nur auf so eine Ideen? Ich mach ja auch kein Radl ohne Radl. Oder Pornos ohne Datteln und schrei geil. Ja, is da nachdenkt worden? Weißwurst ohne Fleisch. Eine Hirnwurst darf ich einmal nicht schaden. Vegetarisch, weil was denn sonst? Und cholesterinfrei genießen. Ja? Oder ein Backel rostige Zimmerernägel in mein Kniescheib hauen. Kann ich auch genießen, wenn ich nur fest genug will und der Hammer groß genug ist. Spitzenqualität von Vitaquell. Vitaquell. Was ist denn da Vita? Möglicherweise ist ja die gelbe Plörre, in der die Würstel schwimmen, Vita. Wir wissen es nicht. Respekt! Eins muss ich euch lassen, ihr schreibt sogar noch freiwillig ganz groß euren Namen da drauf. Aus Hamburg. Die Fischköpp wieder. Wer denn sonst? Und E-Mail-Adress schreiben's auch noch drauf. Jetzt pass auf. Ganz sauber satz es nicht. Und senden. Gut, dun mer uns einmal nicht an. Scheißdreck gibt's wahrscheinlich an jedem. Wenn ich's nicht besser wissen tät, gibt's mit Sicherheit auch irgendwo vegetarische Treppengeländer. Solang die Scheiße aber keiner frisst, ist ja alles gut. Hab ich auch gemeint. Genau. Die schmecken sehr gut. Hab ich grad eben gekauft. Kann ich euch empfehlen. Hansi! Bitte! Um Gottes Willen! Um's in den Wörtern meiner Lieblingsnachbarn zum sagen: Bist du deppert? Bitte sag mir, dass du das nicht ernst meinst, dass du einfach bloß in einem Video von mir vorkommen willst oder dass da drei Flaschen Wodka und eine Handvoll Roofies im Spiel war. Alles, wirklich alles andere ist höchstgradig fragwürdig, das in der Öffentlichkeit freiwillig zum Posten. Hey, schreib mir eine PN, wenn dich irgendjemand zwingt dazu. Wir holen dich da raus. Aber Hansi, bitte melde dich, falls so ist. Aber wisst's was? Je länger ich mir diese suspekte Scheiße anschau, desto mehr denk ich mir so, hey, Vitaquell, ich hätt da einen Verbesserungsvorschlag. Kommt's mal mit. Hockt's euch zu, zeig ich euch einmal meine unwahrscheinlichen, übermenschlichen Marketing- und Photoshop-Skills. Jetzt geht's hier ganz anders. Auf geht's. Hockt's euch zu, los geht's. Na also, fangen wir an. Als Erstes muss einmal das Weißwurst da weg. Fahren wir ein wenig umeinander. Hin, her, links, rechts, oh, passt schon. So, da gehört natürlich Hirnwurst hin. Dann gleich einmal weg mit dem ohne Fleisch. Totaler Schmarrn, ohne Hirn natürlich. Das Tanga da links oben. Komisches Logo, Tanga, Tanga, weiß kein Mensch, was das soll. Schreiben wir dabei einmal Dinger hin. Warum? Sehen wir gleich. Bissel zusammenrichten. Passt. Spitzenqualität von Vitaquell. Am Arsch vielleicht, weg damit. Dinger ist nicht so unser Ding. Vegetarisch, cholesterinfrei, bla, das rote Eck da oben, hinfort damit. Panisch und hirnfrei wegschmeißen. Dinger, vegetarische Weißwurst, immer ein Genuss. Komplett für den Arsch. Dinger, Hirnwurst ohne Hirn. Bissel hinrichten, passt. Und warum? Richtig, weil sonst wurscht ist. So, genial einfach, nur im heißen Wasser circa 10 Minuten ziehen lassen, am Arsch. Die Anleitung für Vierjährige checkt sowieso keiner. Schreiben wir lieber was, was der Preis auch versteht. Genial, einfach in die Mülltonne, fertig. So, aber was tun wir jetzt mit dem Beutel? Ja, freilich tun wir uns da eine Biotonne rein. Aber der Platz rechts daneben, der ist noch ein bissel frei. Gut, da gagelt man jetzt einfach einmal so einen weißen Kasten hin, da könnt's noch einen Zipfel reinmachen oder so, damit das wenigstens irgendeinen Sinn hat. Zutatenliste, gibt's die bei sowas überhaupt? Natürlich, alles Schwachsinn, was da dort steht. Das gagelt mer erst einmal rundum, das braucht mer net. Weg damit, weg damit, weg damit. So, Zutaten. Also mehr wie e bissel heiße Luft kann net drin sei. Aber kann Spuren von Hirn enthalten. Muss aber net sei. Bissel hierichten. Ablaufdatum brauchen mer aa noch eins. Und zwar gestern, weil alles andere dät einmal hint und vorn keinen Sinn machen. Wow! Hirnwurscht, meine Damen und Herren, die moan ich, schot eich net. Kruzifix! Lang genug hab ich jetzt mit dem Vegetarierkrampf mei Fotzen halten müssen, aber wenn so ein normaler Mensch net sofort, wenn er das anschaut, einen Schelz reißt, dann fehlt's wirklich himmelweit. Himmelweit, meine Damen und Herren. Wer diese Scheiße frisst, und na, natürlich moan ich da net bestimmte Leit. Hansi kann sich verzupfen, auf Deabonnieren drucken, weil seid's mir net bes, es gehört zu mit 3 Pfund Hirnwurscht erworfen. Der Rest darf natürlich gerne ein Abo dalassen, kriegt auch ein kleines Radl Hirnwurscht von mir. Ganz ehrlich, jetzt bin ich 5 Minuten wieder da, mir gelangt's bis oben hin. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut euch eine. Habe die Ehre. Unfassbar! Wurscht. Oh. Hoppala.